Willkommen zurück da auf meinem Kanal und willkommen zu der Prediction Nummer 3 von dieser Hockey-WM. Es steht an: Kasachstan gegen die Schweiz. Und natürlich, wie bei jedem Video, möchte ich sehr gerne deinen Tipp für diesen Match jetzt unten in den Kommentaren lesen. Und wenn du auch möchtest, sehr gerne deine Meinung über den letzten Match von der Schweizer Nati. Im Normalfall mache ich noch Werbung für meine Kanäle, aber wenn du das möchtest, mir folgen überall, dann findest du alles unten in der Videobeschreibung. Daumen nach oben kannst du natürlich auch da lassen. Jetzt gehen wir direkt in die Action auf dem Eisfeld. Los geht's! Oh, die Kasachen haben ein geiles Trikot hey, und die Schweizer, die haben wieder Partylaune. Hoffentlich haben wir das auch nach dem Match. Und erst recht hoffe ich natürlich, dass die Schweizer es auch so wird hergehen. Ich denke schon, dass die Schweiz da gegen Kasachen werden in echt gewinnen. Aber sie müssen. Sie müssen einfach. Und wir müssen das erste Goal machen. Denn es gibt direkt drei Punkte. Aber der Schuss ist scheiße gewesen. Und der Josip kriegt gerade die nächste Chance, weil er hinten rumgefahren ist und verzügt. Vielleicht macht das ja der Hischier besser. Nein, der Goalie von pariert das. Heute habe ich das ein bisschen mehr schneller gemacht als sonst. Gefällt dir das oder soll ich doch mehr labern am Anfang? Lass mir das sehr gerne, wenn du möchtest, mit einem Kommentar wissen. Denn nur mit Feedback kann ich mich verbessern. Und in dem Match sollte ich mich auch verbessern. Hey, ich kriege nichts richtig her, aber jetzt, komm, komm. Nein, das ist ein schlechter Schuss. Aber egal. Jetzt. Jawohl, endlich, endlich erzielen wir den wichtigen Treffer, der uns gerade drei Punkte gibt. Jawohl! Also der Treffer, den dürften Sie von mir aus gerne machen, denn der nächste, der ist wichtig. Aber wir machen auch da den Treffer, der nur ein Punkt gibt, 4:0. Werden wir in dieser Prediction auch wieder einen Sieg holen? Und wird es ein gutes Omen sein für die Schweizer Nati? Ich hoffe es zumindest. Aber da ist nichts. Oh, jetzt kommt der Josi. Oh, schade, wäre nice gewesen, das Goal. Aber dann macht der Josi halt so. Mit Gewalt. Nein, Nachschuss. Mit Glück kriegen wir den Siegtreffer her. Jawohl, zu 0 Sieg gegen Kasachstan. Es muss ein gutes Omen sein. Hey. Und wir sind bereits am Ende angekommen von dem Video. Und du kennst es ja. Schreib mir jetzt spätestens jetzt deinen Tipp zu dieser Paarung unten in den Kommentaren rein. Denn ich bin jetzt draußen. Danke dir fürs Zuschauen und wünsche dir einen schönen Tag, schönen Abend und schönen Morgen. Ciao! Kuhstall.